Die Sense ist nämlich für den Barbaren. Was haben wir hier? Sorry. 0,5% Schutz weniger, 410 Leben weniger. Das könnten wir eigentlich verkraften. Aber da geht Geschicklichkeit drauf, da geht Bonuserfahrung drauf. Das ist wieder so eine Sache, das will ich eigentlich nicht opfern. Oder ungerne, sagen wir mal so. Will ich eigentlich nicht machen. Ich meine, mehr Schutz ist ja immer geil, aber auf Kosten von Vitalität muss jetzt nicht unbedingt sein. Auf Kosten von Vitalität, auf Kosten von Geschicklichkeit noch nicht. Ja, das ist noch so viel. Also ich wollte mal gucken, ob ich das anmachen kann, dass mir die Heilung angezeigt wird. Ist jetzt zwar nicht so interessant, aber Zahlen auf Lebensbalken anzeigen, Zahlenwerte für Heilung anzeigen. Anwenden, okay. Müsste jetzt eigentlich angezeigt werden, wie ich immer geheilt werde. Ja, das steht. Ach du Scheiße, das sind die mit den Lasern. Ich habe nicht genug Geisteskraft. Aua. Alter, die Laser hauen manchmal richtig rein. Vor allem ist das voll fies, die können einfrieren und die Laser machen. Oh, weg hier, das ist ein Laser. Ich bin noch nicht Oh. so weit. Welcher Feind denn? Ich brauche Geisteskraft. Ich finde, hier sind schon genug Feinde. Komm schon, verreck jetzt. Aua. Ja, aber gerade so, ey. War schon wieder ganz schön heftig. Ich würde gerne wissen, was in Akt 2 dieses Rüstungsset ist, ey. Warum ist das so teuer? Das muss doch einen Grund haben. Das hatte ich noch nie gehabt. Aber das finden wir raus. Das finden wir noch raus. Die 1,5 Millionen kriegen wir schon irgendwie zusammen. Oh, da ist ein Baum. Bist aber leider viel zu weit weg. Ich bin schon mal, ne? Im nächsten Akt, bis du da bist. Sehr nice. Ich bin noch nicht wieder bereit. Was? Na, guck mal. Gutes Item. Kann mal aufsammeln. Nicht genug Geisteskraft. Was war ich denn hier? Ach, Dämonenjäger. Natürlich. Natürlich ist es nicht für uns. Warum sollte es auch? Wäre langweilig. Aber das wäre jetzt wirklich scheiße gewesen. Ich habe gerade eine Brust im Auktionshaus gekauft und kriege hier eine gelbe Brust, die vielleicht viel besser ist. Ich habe nicht genug Ja, komm. Geisteskraft. Aufzuladen. Muss mal gucken, ob ich die Glocke vielleicht doch nehme. Reduzierte Geisteskraft ist ja eigentlich... Geisteskraftkosten ist natürlich viel besser. Muss ich öfter benutzen. S. Vielleicht ist es ja gar nicht so schlecht. Ich muss nur gucken, dass ich immer in die Richtung schieße, wo ich auch hin will. Bei den Göttern. Bei den Göttern. Kann die Totems hier kaputt machen. Portal ist geschlossen. Aber hier kann ich ein bisschen auf Entfernung gehen, ne? Guck mal, das ist aber gar nicht so schlecht. Vor allem kann ich es jetzt viel öfter einsetzen. Muss ja mit der Maus nur in die Richtung gehen, wo ich auch hinhaben will. Das könnte bei Massenkämpfen ziemlich kompliziert werden.
Das kann sein, dass ich es hinkriege. So, gehen wir mal gleich weiter. Ich habe schon genug Zeit verschwendet heute. Wir müssen ja ein bisschen Fortschritt hier machen. Für den Boss wäre nicht schlecht. Ja, wo sonst? Ich hoffe mal, hier ist jetzt ein Item, was ich haben will. Weil das habe ich... Ne, das habe ich noch gar nicht. Und zwar das Schienbein. War das das Schienbein? Ja, ich glaube schon. Kennt man auch noch aus Diablo 2. Da konnte man mit dem Horadrim-Würfel, mit... was muss man da noch reinmachen? So ein Holzbein. Ein Kuhkopf, glaube ich. Bin mir jetzt nicht mehr sicher. Jedenfalls konnte man dann ein Portal in eine Geheimwelt aufmachen. Und zwar das Kuh-Level. Da konnte man dann... War das eigentlich so, dass man da Kühe abschlachten konnte? Ich glaube schon. Und bei Diablo 3 heißt es ja, es gibt keinen Kuh-Level. Nein, es gibt einen viel besseren Level. Als den Kuh-Level. Hör auf zu klopfen da hinten. Wenn die klopfen und dann eine Weile Zeit haben, verwandeln die sich in irgendwelche riesengroßen Mistviecher. Aber guck mal, das ist gar nicht so schlecht, die Glocke. Guck mal, zack, alle tot. So, und zwar ist das Item, was ich suche, wenn es da ist, hier da. Ja, hier drin. Ich guck gleich mal, hier liegt ein Rubin. Den muss ich noch mitnehmen. Und es ist, nicht da. Schade, aber hier ist ein Buch. Nee, doch nicht. Hier liegt dann so ein Schienbein drin, das müssen wir mitnehmen. Den Pilz haben wir ja schon. Das dritte Item, was man braucht, bekommt man im Akt 2, kann man kaufen für teures Geld. Hier ist eine Sackgasse. Schade, da müssen wir den nächsten Schwierigkeitsgrad auf jeden Fall nochmal gucken. Alter, willst du mich verarschen? Auf so einen engen Gang hier? Ne. Verpiss! Ja, jetzt bin ich tot. Guck mal, wie fies das auch ist. Guck mal, auf so einen engen Gang machen die so eine Scheiße. Das ist ja echt krass, ey. Ja, aber hier bei Albtraum ist es auch so, dass man Glück haben muss, was man für eine Champion-Gegner hat. Nein, ich will jetzt gleich hier nach hinten. Das gibt's doch nicht. Gleich wieder tot. Alter Schwede, ey, das ist doch nicht wahr. Das Problem ist ja auch, das ist ja nicht so schlimm, wenn man stirbt. Das Problem ist nur, dass man Rüstungshaltbarkeit verliert. Und das kostet wiederum richtig Kohle irgendwann. Je nachdem, wie gut die Items sind, die man schon anhat. Verpisst euch, ihr kleinen Wichser. Ich bin noch nicht wieder bereit. Ja, das ist natürlich scheiße. Guck mal, der ist genau in sich drin. Und ich glaube auch noch genau da durch. Hör auf jetzt damit. Kleine Mistfotze, du. Kurz warten. Ah, da ist ja noch ein Gegner. Ich hab gar nicht gesehen. Leute, den habe ich gleich mitgenommen da. Den Wichser habe ich gleich mitgenommen. So. Bisschen Heilung einsammeln. Den Pilz hatte ich noch gefunden, glaube ich, ne? Kein Sterblicher könnte unsere Brüder derart niedermähen. Oh, falscher Knopf. Ihr werdet sterben. Genauso wie die anderen. Beschäftigt ihn, während ich in den Bin schon fertig. unter uns seinen Untergang vorbereite. Ich habe mich aber gut beschäftigt. Sie haben uns schreckliche Dinge angetan. Sie sind tot. Ich suche noch nach jemand anderem. Einem Gefangenen in Lumpen gekleidet. Ja, der Mann mit den goldenen Augen. Ich habe gesehen, wie Magda ihn in Leoriks alte Folterkammern gebracht hat. Unter uns. Magda wird sterben. Genau. Schon wieder. Na, komm auf dich so rumzubaggen hier. Ja, dann muss Magda erstmal dran glauben, denke ich mal. Aua.
Hat er überhaupt wehgetan? Hört auf zu klopfen. Diese Mist-Zombies, wa? Die halten aber auch ganz schön viel aus, ey. Die sind immer so nervig, weil so einer nach dem anderen da rausgekrochen kommen. Und das dauert ewig, weil die auch so... Da kommen schon wieder welche gleich raus. Da. Die laufen einen die ganze Zeit dann hinterher, aber ganz langsam. Mal gucken, ob da ein Buch drin ist. Yo, da ist ein Buch drin. Ich habe endlich den dunklen Einfluss abgeschüttelt, der mich überwältigen wollte. Und sehe die Dinge nun vollständig klar. Diese Verschwörung der anmaßenden Dorfbewohner, die mich durch Albrechts Entführung schwächen wollten, wird Konsequenzen haben. Vielleicht werden sie vernünftig, wenn sie die Köpfe ihrer Frauen und Kinder auf Spießen sehen. Auf Spießen sehen. Das ist richtig geil mit der Glocke, also hätte ich mich dran gewöhnt. Ich bearbeite hier den Typen und helfe den Templer ein bisschen, indem ich die Glocke zu ihm schicke. Ich sage mal Glocke dazu, das ist natürlich, wie heißt es eigentlich? Woge des Lichts. Aber es sieht halt aus wie eine Glocke. Also sage ich Glocke dazu. Ihr wisst bestimmt zig Millionen Fachbegriffe von Diablo, wie man irgendwas nennt oder wofür es Spitzwörter gibt. Also hier, wie heißt es? Pseudonyme. Wie bei, was weiß ich, so eine Profi-Spiele wie LOL und so ein ganzer Scheiß. Ist mir auch vollkommen Wurst. Ich sag dazu Glocke. Vielleicht heißt es ja auch Bell. Keine Ahnung. Ist mir doch scheißegal. Genauso wie alle sagen Monk. Ich spiele Monk. Ich spiele Tanky Monk. Ah, ich spiele Monk mit Schild. Monk. Ich spiele Mönch mit Schild. So einfach. Keine Ahnung, ob ich Tanky spiele. Ich habe auf jeden Fall ein Schild an. Also gehe ich mal davon aus, dass ich so teilweise tanke. Ich bin noch nicht. Fällt jetzt auch nicht unbedingt wenig aus. Ich habe über 3800 Leben. Also man könnte eigentlich schon behaupten, dass ich so tankmäßig unterwegs bin. Also auf Schaden bin ich auf jeden Fall, denke ich mal, nicht ausgelegt. So, naja, Jüte, eine gute Mischung, denke ich mal. Aber ihr könnt ja auch mal in die Kommentare schreiben, welche Fähigkeiten ich so benutzen soll. Die ich jetzt aktuell habe, gefallen mir zwar, aber vielleicht sind die nicht so gut. Vielleicht gibt es bessere. Aus dem Ärmel schütteln, wenn ihnen danach ist. Wir brauchen Blut. Frisches Blut. Das ist wichtig. Und Wichtig. Menschenfleisch, um unsere Magie zu verstärken. Ich erwarte in Kürze eine Antwort von euch. Menschenfleisch. Komm, verrecke. Ja, vielleicht liegt es ja daran, dass ich so lange kämpfen muss, weil ich die falschen Fähigkeiten benutze. Ich finde die zwar recht gut, die ich jetzt gerade aktuell drin habe, aber wenn ihr mich belehren könnt, dann tut es bitte. Ich bestehe darauf. Das wäre auf jeden Fall nett. Schreibt das einfach in die Kommentare rein oder schreibt mir eine PN oder schreibt mich bei Steam an oder was weiß ich. Bei Facebook, aber da kriege ich meistens keine Nachricht, wenn ihr mir bei Facebook schreibt. Also schreibt lieber in den Kommentaren. Bei YouTube kriege ich eigentlich immer eine Nachricht. Bei Facebook irgendwie nur manchmal. Meistens aber nicht. Ja, das wäre auf jeden Fall cool. Ich würde gern etwas mehr dazu lernen. Oder auch Sachen, die ich im Auktionshaus kaufen soll. Die Sachen haben ja eigentlich immer relativ... Also haben ja immer Namen. Das ist das Einzige, was bei Diablo eigentlich immer so gleich bleibt. Nur halt die Eigenschaften, die drauf sind, sind immer verschieden. Weiß ich nicht, könnt ihr mir mal schreiben. Du musst unbedingt Faustwaffe der langen... ja, weiß ich jetzt nicht. Der langen Stacheln benutzen mit den Fähigkeiten, mit den